Smiler ist das allererste Emoji und was sie ausmacht ist, sie muss halt immer glücklich sein. Sie muss, egal wie sie empfindet, ob sie traurig ist oder nicht traurig ist, ob sie Böses tut oder Gutes tut, sie muss immer lächeln dabei. Das ist ja auch ein Fluch, wenn man so will.